Hallo und herzlich willkommen. Heute möchte ich euch gerne mal ein paar Bugs und Probleme in Hypixel Skyblock zeigen, welche euren Spielspaß ziemlich kaputt machen können, wenn sie bei euch auftreten. Und dabei gebe ich euch noch ein paar Tipps, wie ihr das Risiko verringern könnt, von den genannten Bugs beeinflusst zu werden. Fangen wir mit dem ersten Problem an, durch welches bereits viele Spieler Millionen von Coins verloren haben: das Duplizieren von Items. Denn immer mal wieder treten Möglichkeiten auf, Items zu duplizieren, wie beispielsweise der Bug, mit dem man den Backpack auf den Kopf setzen konnte, oder bis vor kurzem der Bug, der es ermöglichte, Items an dem Runenkombinierer zu duplizieren. Das Gute ist, dass Hypixel Skyblock ein System hat, um duplizierte Items zu erkennen, und diese werden dann aus dem Inventar gelöscht mit der Nachricht, dass man ein Blacklisted Item im Inventar hatte. Aber gerade dieses System stellt das Problem dar, denn immer wieder konnte man im Forum in letzter Zeit lesen, dass Spieler wertvolle Items verloren haben und diese genau mit dieser Nachricht verschwunden sind, und sie selber haben die Items nicht dupliziert, sondern sie haben sie einfach im Auktionshaus gekauft. Also könnte es potenziell jeden treffen, der etwas im Auktionshaus kauft und der dann aus Versehen ein geduptes Item kauft, und dieses wird dann einfach aus seinem Inventar gelöscht. Und selbst mit Beweisen über den Verlust ist es doch recht unwahrscheinlich, dass man seine Coins oder seine Items wiederbekommt. Der einzige Weg, sich hundertprozentig vor dem Problem zu schützen, ist, keine Items mehr im Auktionshaus oder im Bazar zu kaufen. Das ist aber keine wirkliche Lösung. Ansonsten besteht noch die Möglichkeit, das Profil des Verkäufers genauer anzuschauen, beispielsweise indem ihr euch die letzten Auktionen des Verkäufers anschaut. Eine Website, wo ihr das nachschauen könnt, habe ich euch mal in der Videobeschreibung verlinkt, oder indem ihr einfach den Verkäufer mal bei Skylea trackt, und wenn dieser dann beispielsweise ganz viele Maxed Out Midas Swords in letzter Zeit verkauft hat, aber von der Ausrüstung her nicht mehr im Midgame ist, würde ich euch eher raten, von einem anderen Spieler das Item zu kaufen. Weiter geht es mit einem anderen Bug, der auch recht häufig immer genau dann auftritt, wenn man ihn am wenigsten gebrauchen kann, nämlich dass man einfach ohne Grund aus Hypixel Skyblock gekickt wird, und wenn man wieder auf den Server joint, merkt man, dass man um ein paar Minuten resettet wurde. Aber bereits der Reset von wenigen Minuten kann der Verlust von mehreren Coins bedeuten, denn wenn ihr beispielsweise gerade das Geld einer Auktion eingesammelt habt und kurz danach gekickt werdet und ein kleiner Reset stattfand, habt ihr weder das Geld in der Purse, noch könnt ihr das Geld wieder in der Auktion abholen, sondern die Coins sind einfach weg. Da niemand genau sagen kann, wann oder warum dieser Bug auftritt, ist es auch hier nicht möglich, sich effektiv gegen den Bug zu schützen, außer wenn man das Auktionshaus nie wieder benutzen will. Was man aber vorsichtshalber machen kann, ist, dass man nicht gerade seine Auktion einsammelt, wenn der Server sowieso gerade stark am Lecken ist, beispielsweise weil gerade besonders viele Spieler auf dem Server sind oder weil gerade das Jerry Workshop Event stattfindet. Kommen wir zum nächsten Problem. Bestimmt habt ihr schon mal einmal bemerkt, dass hin und wieder mal ein anderer Spieler im Kreis um euch herumfliegt, besonders wenn ihr gerade viel klickt. Das ist das Anti-Cheat-System von Hypixel, auch genannt Watchdog. An sich ist dieses System sehr gut, denn niemand mag es wirklich mit Hackern zu spielen, aber auch das beste System kann Fehler machen. Beispielsweise, wenn ihr eine sehr hohe Klickzahl mit eurer Maus erreicht und es genau in diesem Moment auch noch kurz laggt, kann es schnell dazu kommen, dass ihr einen Bann wegen Hacking bekommt, da das Anti-Cheat-System dachte, dass ihr einen Autoklicker anhabt. Hier wäre der beste Tipp wohl, einfach zu vermeiden, extrem schnell zu klicken, denn die meisten Mobs in Hypixel Skyblock könnt ihr eh nicht so oft treffen, selbst wenn ihr mit eurer Maus 20 Klicks pro Sekunde erreicht. Weiter geht es mit einem Problem, das eigentlich jedes Spiel hat, in dem Menschen aufeinandertreffen, nämlich Scammer. Aber gerade in Hypixel Skyblock kann man immer wieder sehr oft sehen, dass Leute gescammt wurden, da die meisten Spieler noch jünger sind und deswegen vielleicht noch nicht so viel Erfahrung mit Scammern gemacht haben. Aber seitdem es das System gibt, dass man sogar Coins über das Trade-Fenster tauschen kann, sehe ich momentan keine Möglichkeit, wie man gescammt werden kann, da aber trotzdem noch ziemlich viele Leute täglich gescammt werden. Hier mal kurz eine Liste mit den bekanntesten Scam-Techniken. Leute bewerben im Chat beispielsweise ein Supercompactor oder ein Power 6 Buch. Wenn man in ihre Auktion guckt, verkaufen sie in Wirklichkeit aber nur einen normalen Compactor oder ein Power 4 Buch. Manche Leute sagen im Chat, dass sie aufhören mit Skyblock, und derjenige, der am meisten auf seine Auktion bietet, bekommt all seine Sachen. Bietet aber einfach nicht auf die Auktion, denn ihr bekommt gar nichts, selbst wenn ihr die Auktion gewinnt. Jemand will euch eine große Menge an Supercompactoren oder Stonk of Stonks verkaufen, indem er sie in einen Rucksack in das Handelsfenster legt, aber meistens sind in den Rucksack nicht die genannten Items, sondern wieder nur normale Compactor oder normales Papier, also geht am besten niemals einen Handel ein, bei dem sich die Items im Rucksack befinden. Jemand will euch beispielsweise ein Aspect of the Dragons zu einem ganz normalen Preis oder etwas billiger sogar verkaufen, aber im Handelsfenster wird er versuchen, kurz bevor der Handel abgeschlossen ist, das Schwert gegen ein normales Diamantschwert auszutauschen. Denn im Standard Texture Packs sehen ja ziemlich viele Waffen gleich aus, deswegen hier die Empfehlung: nutzt am besten extra ein Skyblock Texture Pack, um nicht auf diesen Scam reinzufallen, oder schaut immer zweimal nach, bevor er einen Trade bestätigt. Bei einer anderen Scam-Technik verspricht euch jemand viele Coins oder wertvolle Items, wenn er ihn zu eurer Koop hinzufügt. Fügt aber niemals jemanden Fremden hinzu, denn die werden euch meistens nur ausrauben. Macht am besten wirklich nur eine Koop mit Leuten, denen ihr zu 100% vertraut.
Und bei der letzten Scam-Technik, die ich momentan kenne, will jemand für euch ein wertvolles Item craften, wie beispielsweise ein Runansbow, aber sobald ihr ihm die Materialien zum Craften gebt, haut er damit ab. Deswegen wäre hier meine Empfehlung, lasst euch auch Items wirklich nur von Leuten craften, denen ihr auch zu 100% vertrauen könnt. Allgemein kann man bei den meisten Scam-Methoden sagen, wenn das Angebot zu gut ist, um wahr zu sein, ist es meistens ein Scam. Und damit kommen wir zum letzten Problem, welches ich schon häufiger im Chat beobachten konnte, und zwar versprechen euch Leute gratis Coins, wenn ihr sie in eine Party einladet. Sobald ihr dann eine Party mit demjenigen macht, schickt er euch einen Link zu einem Discord und auf diesem Discord könnt ihr dann Coins für Echtgeld kaufen. Und auf vielen dieser Discords gibt es dann sogar noch ein Pyramidensystem, nämlich dass ihr Coins bekommt, wenn ihr selber losgeht und Leute im Spiel werbt, dass sie auf den Discord beitreten. Hier wäre mein Tipp, am besten gar nicht erst mit solchen Leuten in eine Party gehen, und wenn ihr doch in so eine solche Party reingeht und dann wirklich jemand einen Link zu einem Discord schickt, auf dem man Coins für Echtgeld kaufen kann, meldet diese Person sofort. Denn wie eigentlich in jedem Spiel ist es verboten, Ingame-Währung gegen echtes Geld zu kaufen, und bei Hypixel Skyblock führt das sogar zu einem permanenten Bann. Denn die meisten Coins, die auf solchen Seiten gehandelt werden, wurden nicht ehrlich erfarmt, sondern stammen von gehackten Accounts. Also wenn sich jemand Coins auf einem solchen Discord für Echtgeld kaufen würde, ist er mit ziemlich hoher Wahrscheinlichkeit auch teilweise daran schuld, dass andere Spieler gehackt wurden. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, welche Bugs und Probleme ihr ansonsten noch kennt, die den Spielspaß in Hypixel Skyblock ziemlich kaputt machen, oder mit welchen der genannten Bugs ihr vielleicht sogar schon Erfahrung gemacht habt. Und bis dahin wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag und ciao!